Einen wunderschönen, guten und letzten Abend im Jahr 2000 gehen. Warum? Weil es, glaube ich, mit Abstand eines der schlechtesten Jahre in die letzten 30 Jahre war, auf der ich auf der Welt bin. Wenn wir jetzt also die Weltpolitik und das Weltgeschehen jetzt da in Acht nehmen. Ich muss dazu sagen, für mich selber, Leute, dass wir es einmal ein bisschen Revue passieren lassen, war es ein geiles Jahr. Also jetzt streamtechnisch vor allem. Wir sind gewachsen, wir sind gedeiht. Die Community ist immer größer und größer geworden. Liebe geht raus. Immer mehr Leute, was auch ständig da sind, wohlgemerkt. Das heißt, ich habe irgendwas Fesselndes an mir. Ich weiß es nicht, woran es liegt. Und mein Körpergeruch kann schlecht liegen, weil den riecht sie nicht. Und ich will einfach einmal dafür Danke sagen. Für ein wunderschönes Jahr 2023, was den Stream angeht. Also jetzt da nicht so jetzt auf allgemein, jetzt da ist Jahr 2023, das ist aber der Stream war geil, die Community ist gewachsen und ich hoffe, ich habe euch auch dementsprechend gut unterhalten können in dem Jahr. Natürlich hoffen wir, dass nächstes Jahr, also ab morgen, wieder gleich weitergeht, wenn es um einen Stream geht. Alles andere hoffen wir, dass es besser wird, aber zumindest ein Stream-technisches. So. Und jetzt gibt's ein bisschen Markrei Feuerwerk für euch. Schreibt mir in die Kommentare, welches du am besten fandest. Achtung!
eine und dann ist vorbei. Das ist der Finale Grande. Abflug.
Ich wünsche euch alle ein wunderschönes neues Jahr. Gell? Rutscht's gut rein. Dort Sekt anstoßen, Alter, viel Gesundheit, viel Glück, dass alles, was ihr wollt, wahr wird. Ich denke an euch heute. Ich liebe euch. Danke, dass ihr alle da wart. Ich bedanke mich wirklich bei alle. Guten Rutsch. Pfiat euch. Ciao für heuer. Bis nächstes Jahr. Hands up, then we gonna drop. Then we gonna drop.